Brasilien großes von Paris nach Berlin mit Anschluss nach Hamburg von Hannover. Dankeschön für Ihre Aufmerksamkeit. Muttersprache, moj rodной язык, la langue maternelle. Paris, 7 septembre 2006. Je pars, uszla, ich gehe, du kommst wieder, tu reviens, tu vernuyes, nikakta me vernujem. Moi, Anna Steinbach, allemande de France, j'aurais pu naître au Kazakhstan, mais je suis née en RDA, en Allemagne de l'Est. Cela fait maintenant plus de 10 ans que j'habite ici. Peut-être bientôt je pourrai demander la nationalité française. Aujourd'hui, je vais voir mes parents, chez eux, tout près de Berlin. J'ai demandé qu'on fasse des pelmeni, un plat que mon père a rapporté de Krasnoritchka, son village natal en Ukraine. Farine, levure, sel, poivre, viande hachée, oignons, fromage blanc, cerise. Tout d'abord, il faut préparer la pâte, la recouvrir d'un torchon et la laisser reposer. Une fois levée, on la découpe et on y met la farce. Weil sonst den Quark, den man heute kaufen kriegt, der ist so nass und davon kann man keinen festen Quark machen. Ja, und dazu kann man auch keinen hier einwickeln. Füllen, als Füllung. Dans une grande casserole, on fait bouillir de l'eau et on y verse les pelmeni. Une fois cuits, ils remontent à la surface. Krasnoritchka. En allemand, cela se dit rotes Flüsschen. En français, petit fleuve rouge. Je me souviens que mon père m'a parlé pour la première fois de son enfance à Krasnoritchka quand j'avais 19 ans. Ce jour-là, j'étais immobilisée à cause d'une fracture à la cheville. Mein Name ist Richard Steinbach und wurde am 10.12.1935 als Sohn der Eheleute Wilhelm Steinbach, geboren am 17.02.1892, und Olga Steinbach, geborene Kamenitz, geboren am 3.04.1901, als deutschstämmige in Krasnoritchka, in Klammern Ukraine, deutsche Kolonie, geboren. J'ai appris que Krasnoritchka était un village allemand jusqu'en 1941. Mon père me disait que Von 1942 bis 1943 besuchte ich die deutsche Dorfschule. J'ai appris aussi que son père et son frère Arnold ont été enrôlés dans la Wehrmacht à la fin 1944 et sont portés disparus depuis 1945. Mon père et le reste de sa famille ont été rapatriés dans le Reich. Mais en 1945, ils ont tous été renvoyés à Krasnoritchka en tant que citoyens de l'Union soviétique. Sachsen. 14 ans plus tard, en 1959, dans le cadre du rassemblement familial, il quitte l'URSS et s'installe en RDA. Mon père, âgé de 24 ans, doit suivre sa famille. Mercredi 4 février 2004. J'ai appris qu'il me restait de la famille au Kazakhstan, dans une ville qui s'appelle Karaganda. Mon grand-oncle, Karl Kamens, y a été déporté par Staline. Il y a 7 ans qu'il a quitté le Kazakhstan. Il avait alors 97 ans. Depuis, il habite à Dresde. J'ai acheté un livre sur les Allemands de Russie. En russe, on dit « Russki Nemtsi ».
En regardant la carte des déportations, je me suis dit que j'aurais pu naître là-bas. Aujourd'hui, je demandais à mon père: Du hast doch nie erzählt von früher. Ja, das war vielleicht ein Fehler. Und wie lange wohnen Sie jetzt schon hier? Wir? 50 Jahre. 50 Jahre. Ja, Sind Sie zusammen mit Karl Kamenz hier angekommen? ja. Zusammen haben wir gebaut zusammen. Habt ihr zusammen gebaut? Ja. Und in welchem Jahr war das? In welchem Jahr? Das war. Ui. Ich kann so viel nicht sagen. auf Sagen Sie Deutsch. also auf Russisch, können Sie auch auf Russisch sagen. Auf 48 году. Im 48. Ja, haben Sie angefangen zu bauen. ja. Und bis jetzt leben wir hier. Sind Sie auch deportiert worden? Ausgesiedelt? Ui. Deportiro Vali. Wo sind Sie geboren? Ich habe geboren in Ukraine. Wo? In Novograd-Volinsk, da wo. Nicht in Krasnoritschka und nicht Nein, wo nein, Karl herkam. Und waren Sie auch in der Trutarmee? nein. Sie waren zu klein, ne? Ja, ich war noch zu klein. Aha. Mein Bruder war der älteste Bruder und ist vom 30. Jahr. Er war in der Armee. Ich war nicht. Haben Sie auch im Schacht gearbeitet? Ja, In welchem? aber hier in Kusimbaeva, Und waren Sie schon mal in Deutschland? ach du ja знает. Die Kunden sind da schon 6 Jahre Aha, und kommen. komm nicht. Na, jetzt haben sie gefunden, ich bin russisch und jetzt, was teuer знает. Wenn. Ein bisschen schlechter ist, ich war jetzt hier. Nur, wenn sie waren weggefahren, war noch besser. Jetzt Jetzt ist schlechter. schlechter. Was ist schlechter? No, und. Und, es ist schon, dann war noch so, kann man sagen, war besser, все равно. Und war nicht so teuer als teuer. À Paris, mardi 7 mai 2003. Aujourd'hui, j'ai pour la première fois la sensation qu'on ne me regarde plus comme une étrangère. Pourtant, j'ai gardé mon accent. Peut-être l'étranger, c'est juste le regard des autres. Mais comment est-ce que je regarde les autres? Ich bin Deutsche. Maintenant, ça m'est plus facile de le dire qu'avant. Да. Да. А те же понедельника не едут? Wo ich geboren bin, das heißt Dorf Inozemtsevo. Inozemtsevo. Inozemtsevo.
Das war 8 Kilometer von der Stadt Pятигорск. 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 Und in Ino-Semstjewo? Da habe ich 3 Jahre gelernt in der Schule, in der deutschen Klasse. Und dann musste ich in die russische Schule gehen und habe dort gelernt, noch 4 Jahre. Ich habe geendigt 7. Klasse. Булочки. Karaganda, mardi 21 janvier 2002. Je voudrais apprendre votre langue. Я хочу учиться вашу языку. Il faut que j'apprenne toutes les langues, me préparer à tout. Erstmal war kein Interesse da und ihr habt ja auch nie danach gefragt. Naja, aber du hast ja auch nie erzählt von früher. Ja, das war vielleicht ein Fehler, weil da konnte ich, wenn der viel mehr noch erzählen, ja, wie heute. Wie Ja. heute, genau. Nach 50 Jahren. Ja. Я помню. Versuch auf Deutsch zu reden. Nee, ich tue Russisch sagen. Versuch, überlege, was kannst du dich erinnern? Was kann ich erinnern? Wir haben ein kleines Haus gehabt. Einen großen Garten gehabt. Dort war alles dort. Und Äpfel und Bäume und Gemüse. alles. Und Kartoffeln und nur alles war dort. Und so viel Blumen. Das Dorf war, почти все немцы жили там. Da waren nur Deutsche, wohnten Deutsche in Ja. Ino-Sems. Иноземцы. Berlin, mercredi 4 février 2001. Cela fait presque une semaine que je suis en Allemagne. L'envie de rentrer en France devient soudain de plus en plus grande. Parler en français me manque. Même si j'aime les 2 langues, je n'ai jamais été très douée ni pour l'allemand ni pour le russe. Quand je parle russe, je garde un accent français. Deine Mama ist in Inozemцы. Ja, das sind 36 Jahre ist begraben dort noch. Und dein Vater ist Und dein Vater in Sipalait ist begraben. Und deine Mutter und dein Vater sind in Ino-Semstjewo geboren? Ja. Sie sind da geboren? Ja, die sind dort geboren. Und ihre Eltern? Und ihre Eltern auch dort. Und die davor? Und die vor, die waren schon aus Deutschland. Wie noch die Екатерина war, царица Екатерина когда была, вот тогда в ее же годы приехали немцы, она звала их совсем, сама звала. Они приезжали сюда в Россию и тут оседали. Und wusstest du, als ihr aus Ino-Semstjewo weg seid, wusstest du, warum ihr ausgesiedelt wurdet? Почему? Потому что мы немцы. Das war die Antwort. Ja. Тогда они боялись, что мы, немцы, будем встречать хлеб с солью. Sie hatten Angst, dass ihr euch mit den deutschen Truppen, mit den Nazis... Ja. Soll ich schon einen Tisch decken? Ja, aber wir müssen einen Tisch decken. Das kannst du doch nicht hören. Ausziehen? Welchen? Na, das ist wirklich interessant. Kannst du dich an Krasnolitschka noch gut erinnern oder nicht erinnern? Ja, das sind 40 Jahre her, ja, so ein bisschen schemenhaft, ja, dass wir die ersten Jahre, wo wir in Krasnolitschka gewohnt haben, haben wir ja, ich weiß nicht, ob ein Jahr oder 2 Jahre, ja, und dann sind wir,
Dann sind wir zuerst in Krasnoretschka, eine Schule, wahrscheinlich die erste Klasse, ja. Und dann, ob das damals schon aufgelöst wurde, die Schule in Krasnoretschka, kann ich mich nicht mehr erinnern. Jedenfalls sind wir auch teilweise nach Fassowa gegangen zur Schule, ja. Aha. Ach, du warst dann, also in der ersten, zweiten Klasse bist du auch nach Krasnoretschka? По-русски скажи. А ну-ка по-русски скажи. Hast du verstanden, was ich gesagt habe? Ich habe ein bisschen verstanden, ein bisschen nicht. Если ты, ну, можно сказать, что ты запомнишь? Dans le train entre Alma-Ata et Karaganda, mardi 29 janvier 2001. J'ai fait un drôle de rêve. Gleich schreibe ich alles auf da. Вот. J'allais voir ma grand-mère pour son anniversaire, pour ses 100 ans. Der 5. Oktober sind wir wieder von dort gekommen. Deux de mes tantes m'ouvraient la porte en me demandant qui j'étais. Und nach Pavlodar sind wir gekommen, bin ich schon zu ihm gekommen. 25. November 41. Il y avait plein de monde, des gens que je ne connaissais pas, des Russes, un Américain qui prenait des photos. Ein Monat und 20 Tage sind wir gereist. Von der Stadt bis nach Pavlodarstadt. Ma grand-mère me demandait pourquoi je n'étais pas venue plus tôt. Je lui répondais, parce que tu es morte. Paris, jeudi 22 juin 2000. Hier, quand j'ai posé mes valises, j'avais le sentiment d'être rentrée chez moi. À 3 fautes près, je suis presque l'une d'entre eux, même si mon accent indéfinissable marque à jamais l'étrangère. Chaque jour, j'essaie de rattraper mes lacunes. Je lis, je regarde, j'écoute et je mange en français. Barbara, la salade verte, Flaubert, les îles flottantes, les huîtres, le café au troquet. Als ihr aus Inozemce. Geburtszeit, wusstest du, dass du nach Kasachstan kommst? Haben sie gesagt, wir werden... Nein, die haben nichts gesagt. Они нас везли, и все, мы не знали, куда мы едем. Und während der Fahrt? Ну, Eisenbahn hat uns она нас везла, а куда везли, нам никто ничего не сказал. У нас часовые были на дверях, нас везли военные. Куда везут, зачем везут, никто ничего не знал. Die Leute, wir sind wieder Krieg ist gegangen, so sind nach den Leuten gegangen. Uns haben sie rausgezogen und die anderen Leute sind dahergekommen und haben sich da gewohnt. Die Haus und alles gehabt.
Na, alles haben wir zu Hause gelassen. Die haben uns noch 24 Stunden gegeben, dass wir sich schon mal was machen. Ja, was kannst du machen für 24 Stunden? Сладкие блинчики со сметаной, с творогом, без творога. Пирожки, сосиска, птичье кофе, девушка, не могу. Блины. Paris, mercredi 2 février 1998. Je rentre tout juste du Kazakhstan. Je revois encore le prêtre de l'église allemande d'Alma-Ata. Je vois Ziber avec sa chapka russe, dans ce village enneigé que mon grand-oncle habitait encore il y a peu. Je revois Hélène Balabina dans sa petite cuisine. Hélène, je l'ai rencontrée au congrès des Allemands de Russie, ceux qui furent enrôlés pendant la Deuxième Guerre mondiale dans l'armée du travail. Là-bas, on dit Trud Armia. Pour moi, Hélène est comme une nouvelle grand-mère. Ja, das ist mein родной язык. Только плохо то, что мы вот мало общаемся, что мы забываем уже этот язык. А все равно родным языком остается немецкий. Ich bin Deutsche. Ich spreche Deutsch. Lentement j'oublie. Dass ich nachher, wo wir hier 59 nach Deutschland kamen, so gut wie ich konnte ja Deutsch. Elle est déportée, tu es ballotté, je pars volontairement. Anna deportirovana, du musstest weggehen, ja уехать хочу. Wir sind die Abend hingekommen, hat mir gar nichts geschehen, alles war weiß mit Schnee. Dann sind wir von der Eisbahn bis zur Tinhaus auf die Auto gefahren. Dann sind мы туда приехали, говорят, выгружайтесь. А что выгружаться? Ни дома ничего нет, степь и степь. А потом, когда посмотрели, а там были вырыты землянки. И в земле вырыты землянки, и они ждали военнопленных, чтобы они должны были военнопленные туда приехать. А привезли девчат. Нас 16, 17, 18 лет, вот девчонок. И мы когда туда зашли, там ничего не было, только вот вырытый проход, а тут земля. И больше ничего. Ни соломы нет, ничего не было, ничего не было. War nur ein Loch in Ja, der Erde. Ja. Aber in der Trutarmee habt ihr nicht Deutsch geredet? Nein. Mit den anderen Nein. Devtschonki? Dort waren alles auf Russisch, alles auf Russisch. Obwohl sie auch Deutsche waren? Alle waren Deutsch und gesprochen haben wir nur auf Russisch. Denn Oma auch viel erzählt von ihrem Bruder, von Karl. Wusstest du eigentlich alles, was mit dem passiert ist? Da wurde nicht viel in der Familie sich unterhalten. Ja, aber nee, der zum Beispiel als Kulake, wusstest du überhaupt, was mit dem passiert ist? Nee. Du wusstest überhaupt nicht, dass der als Kulake deportiert worden ist? Nee.
War das ein Befehl? Ich weiß nicht, warum das so war. Я уже не помню, почему такое было, но разговаривали все по-русски. Vielleicht hattet ihr Angst, Deutsch zu sprechen. Может быть и это, потому что, я же говорю, мы когда приехали сюда, они только и так и называли это фашистами. Заклеена нас сюда и мы уже не могу найти другого. Все они вроде уже в ее руках были. Вроде. Я считаю, его надо назвать советские. Не русские, советские. Тут сидели все. И немцы нет. Немцев не было. Пардон, нет. Русский, Про немцев я просто не знаю. Чтобы немцы сидели, нет. Тут сидели все национальности. И узбеки, и казахи, и татары, и русские. И большое количество народу сидело здесь, литовцев. Strasbourg, mercredi 11 décembre 1994. C'est décidé. Je m'installe en France. Je suis très contente. Chaque jour, je fais des petits progrès. J'apprends de nouveaux mots et d'autres mœurs. Le soir, je suis très fatiguée. Malheureusement, je ne peux pas encore tout dire. J'aimerais bien pouvoir faire rire les gens, mais ça ne marche pas encore. Il faut que je sois patiente. Mein Deutsch geht langsam den Bach hinunter. Je confonds les tournures et les proverbes m'échappent. Nachher, wo Deutschland hat die Ukraine eingenommen, dann warst du voll wieder als Deutscher. 1943, wo wieder die Front zurückging, da mussten wir wieder vor die Front weg und wurden nach Polen ausgesiedelt. Massy-Palaiseau, mercredi 10 mars 1992. Cela fait 6 mois exactement que je suis en France. Je redoute mon retour en Allemagne. Bizarrement, je me sens moins étrangère ici qu'en Allemagne de l'Ouest. En France, on me demande toujours ma nationalité. C'est un peu agaçant. Mais si les gens ne me le demandaient plus, ça serait peut-être de l'indifférence. En tout cas, ils ne pensent pas que je suis allemande. J'apprécie, je dois dire. Und nachher, wo die Front bis nach Deutschland kam, da warst du wieder in Deutschland. Das war für dich auch wieder eine andere Welt, ja, oder andere Sprache. Ja, anschließend musstest du wieder zurück nach Russland. Du warst praktisch die ganzen 2-3 Jahre auf die Flucht und hast ständig gewechselt. Du kannst heute nicht sagen, wie hast du dich da gefühlt und bei dieser... Später seid ihr ja wieder zurück und dann hast du ja bis fast 25 warst du ja in Russland, ne? Ja, bis 59 war praktisch 4. Wie alt warst du? 24. 24. Und, aber als du dann schon so integriert warst, dann hast du ja russische Schule gemacht. In der russischen Schule, ja, und da gearbeitet, ja, praktisch mit, das waren die Kollegen, ja, und nachher bei der Armee. Du hast dich voll mit denen integriert, ja, und du bist praktisch gar nicht mehr aufgefallen. Als Deutscher zwischen Russen. Und wie kannst du, also so, dann hast du dich doch eigentlich mehr dann als Russe gefühlt. Oder du hast doch gar nicht mehr daran gedacht, dass da eigentlich Deutscher was, weil
Deutsch habt ihr nicht mehr gesprochen wahrscheinlich? Doch. In die Familie haben wir weiter in Deutsch gesprochen. Aber als Soldat Aber musste er ich Russisch war praktisch viel und indem ich außerhalb gearbeitet habe und anschließend bei der Armee 3 Jahre, da habe ich einen Teil Deutsch verlernt, ja, so dass ich nachher, wo wir hier 59 nach Deutschland kamen, so gut wie nicht konnte ja Deutsch. Obwohl du zu Hause mit deiner Mutter... Ja, weil ich Ja, in weil die er war Zeit 3 Jahre ja nicht da. 3 Jahre nicht zu Da war Hause. ja nicht auf Urlaub, nicht gar nichts. Und da war er Einmal nur 10 Tage in diese 3 Jahre Urlaub, ja. Und da kannst ja, Wann, in welchem Jahr bist du zur Armee? na, wenn Von 56. Was wissen deine Kinder über deine Vergangenheit? Wissen sie, Was? deine Kinder, wissen sie von Trutarmee? Да, я же им рассказываю. И внукам рассказываю. Да, ну, молодежь такая, она в одно ухо им... Они даже не верят, что такое может быть. Они даже не представляют себе. Als du angekommen bist in Kasachstan, was kannst du dich erinnern? Was Gutes war? Oder Gutes war gar nichts. War nichts Gutes, war immer schlecht. Im Namen Gottes des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Bei ihm Erza ist Syna, ist Fedoduka. Amen. Singen wir unser erstes Lied Nummer 4. Wir singen auf Russisch Vers 2 und Vers 3. Давайте споем гимн 4 и на русском 2 и 3 куплет. Пожалуйста. Sie kamen auf der Donau entlang. Они пришли по Дунаю Nach Richtung Odessa, в направлении Одессы auf Richtung Krim, и в направлении Крыма, von Wolinien, и Bessarabien. также на Волынию и Бессарабию. Die kamen nach Saratov an der Wolga. И они пришли в Саратов на Волге. Und die restliche Geschichte wissen wir. И остальную историю мы уже знаем. Die 70 Jahre Trübsal, 70 лет горести, Krankheit, Armut, Trudarmee. болезни и бедности Трудармии. Und deshalb an diesem Tage wollen wir wieder und weiter unseren Heiland verkündigen. И поэтому в этот день мы хотим снова возвещать о нашем Спасителе. Allbarmherziger Gott und Vater,
Wir bekennen vor dir unsere vielfachen Sünden und Übertretungen, mit denen wir deinen Zorn und deine Strafe wohl verdient haben. Siehe erbarmend auf uns nieder und vergib uns alle unsere Sünden, um des Verdienstes deines lieben Sohnes, unseres Heilandes Jesu Christi willen. Wiedersehen. А будет у вас Nein, nicht heute. Und на следующий раз точно. Alles Gute. Alles Gute, alles Schönste. Dankeschön. Sind junge Kinder, muss immer auf der Füße sein. Правильно. Du frierst nicht. Nicht холодно? Nein, mir ist nicht kalt. Danke. Tschüss. Куда это? Может проходить? Можете? Можете? Schönen Dank. Sie filmen auch hier noch. Ja. Ach Gott, da gibt es wenig was zu filmen. Ja, einen schönen Tag. Auf Wiedersehen. Auf Wiedersehen. Schönen Tag wünsche ich Ihnen. До свидания. До свидания. Алина ушла, я вас поздравляю, что вы узнали. Спасибо. Stuttgart, Freitag, 3. Oktober 1990. Endlich habe ich wieder ein neues Zuhause, eine richtige Wohnung und sogar eine Arbeit. Ich muss aufpassen, nicht mit Stuttgart, vendredi 3 octobre 1990. Maintenant, j'ai un nouveau chez moi, un vrai appartement et même un travail. Il faut que je fasse attention que je ne parle pas avec mon dialecte berlinois pour ne pas être repéré tout de suite comme quelqu'un de l'Est. Ce n'est pas drôle de s'entendre dire « Maintenant, vous pouvez enfin manger des bananes » ou bien « On va vous apprendre à travailler ». Mein Vater und der älteste Bruder Arnold wurden 1944 noch zur Wehrmacht eingezogen und seit 1945 vermisst. Von 1954 bis 1957 war ich Soldat in der Roten Armee. Где-то там над землей две планеты сорвутся с орбит, и дорога к тебе сразу станет намного короче. Сердце, даюсь
Gère entre l'Ukraine, la Russie et le Kazakhstan. Entre Krasnoritchka, Saratov, Marx, de Marx à Engels. Entre Berlin, Karaganda, Paris, de Engels à Volgograd, Krasnoritchka, Saratov, Volgograd à Karaganda, la Volga, Limansdorf. Mon train sera-t-il dévié? Ведь родина там, где я родилась. Мне кажется, так. Правильно? Правильно. Если я родилась на Кавказе, значит, моя родина Кавказ. Это только, ну как назвать? Историческая она родина, но не моя родина. Не моего отца родина, потому что мы все тут в России родились. Ну а уж Казахстан вторая родина, потому что тут уже прожили жизнь. Теперь она уже вторая же родина. Rastatt, lundi 24 décembre 1989. Cela fait maintenant un mois que nous sommes dans un camp de réfugiés. Seit über einem Monat sind wir in einem Auffangslager. Es wäre gut, so schnell wie möglich von hier wegzukommen, aber ich weiß noch nicht. Il vaut mieux partir d'ici, mais je ne sais pas comment. Depuis 3 jours, nous avons nos nouveaux passeports. Maintenant, nous sommes des citoyennes de la RFA. J'ai encore du mal à dire que je viens de Deutschland ou que je suis Deutsche. Il y a là quelque chose qui me gêne. Avant, je disais plutôt que je venais de la RDA. Nun kommst du hier praktisch ein fremdes Land für dich, wo du nicht mal kannst am Bockwurststand dir eine Bockwurst kaufen, dass du dann irgendwie geschockt bist, ja, und sagst, hätte ich das bloß nicht gemacht, ja. Bedeutet es für dich, irgendetwas Deutsche zu sein? Bedeutet es, значит... Что я немкой остаюсь? Что значит для тебя? Что я немка? Ну и как это значит? Это мой родной язык. Это родной мой язык. Раз отец был немец, мама была немка, значит, мой родной язык немецкий. Значит, я-то сама немка. Это сейчас уже, видите, моя эта внучка сейчас взяла паспорт, да? У нее же сын же русский, а мать татарка.
И вот она сейчас свою взяла, ну, и написала Балабина, а национальность татарка. Как мать. Захотелось ей, вот она и взяла национальность татарка. А у нас же раньше не было, у нас же писали только по отцу. Если отец немец, значит немка, если русский, значит русский. Русская, да? Так? Ну, а сейчас, видишь, они сейчас как хотят, так, чего хотят, то и берут. А живем во дворе, тут тихо, спокойно. И я полюбила свой двор. Мне он нравится. Я говорю, вот умру в этой хате, больше никуда не пойду. Wenn du in solche Stationen durchlaufen bist, dann tust du gewisse Sachen verdrängen. Das auch nicht so erzählst, ja, weiter erzählst. Du willst gar nicht das nach außen tragen, wo du herkommst, ja. So schnell wie möglich vergessen lassen und du versuchst nach außen das so schnell wie möglich, ja, dass du nicht auffällst. Aber, das tut sich aus resultieren, ja, dass du auch nicht zu den Kindern so über diese Geschichte gerne erzählst. Ja. Aber warum? Hast du nur deshalb nicht erzählt, weil du vergessen wolltest, weil du das verdrängen wolltest oder weil du nicht wolltest, dass die anderen Leute wissen, wo man herkommt, oder? Ja, das war hauptsächlich wegen die anderen Leute. Ja, du musstest hier dich integrieren und dann hast du eben ja das verdrängt. Mhm. Und so wenig wie möglich, ja, das erzählt. Ja. Und wenn ich mich vergleiche heute gegenüber anderen Kollegen, die haben, die diese Arbeit nicht brauchten machen, die sind an dir vorbeimarschiert, ob das hier mit Gehalt oder sonst was, ja. Wenn ich heute das einschätzen muss, ja, oder kann, dann sage ich habe doch wohl dadurch benachteiligt, ja. Durch deine Russischkenntnisse? Das meine Russischkenntnisse, ja. Ach, na, dann kann ich heute sagen, ja, die haben doch, wenn sie mir das auch nicht gezeigt haben, aber im Endeffekt muss ich sagen, haben sie doch gedacht, ja, ach, das ist ein Russe, ja, der kommt ja, den kennen wir das nicht, ja, dass er vorwärts kommt, ja. Meinst du, dass die so gedacht haben? Heute kann ich das so einschätzen, ja. Mhm. « 9 novembre 1989. 9 novembre 1989. Il est presque 9 heures et nous sommes jeudi. À côté de moi, il y a mon sac. Je suis sur le point de partir. Une petite nervosité traverse mes veines. J'ai abandonné délibérément tous mes diplômes ici pour ne pas trahir ma fuite. Je n'ai rien dit à personne. Hier, je traversais pour la dernière fois la Helmholtzplatz.
il y avait de la police partout. Je voyais tous les 400 mètres une voiture pleine de types en civil. Cette nuit, j'ai écrit une lettre à mes parents pour leur annoncer ma décision de quitter la RDA. J'espère qu'ils n'auront pas d'ennui avec la Stasi et qu'on pourra se revoir un jour à Budapest. Ich hoffe, dass ich keinen Ärger mit der Stasi bekomme und wir uns irgendwann in Budapest wiedersehen können.